Verwirrung, na toll, na toll, ganz toll, um die müssen wir uns als erstes kümmern, hoffentlich, Mist. Ja, super, nein, ich, nein, ich mag den Wald nicht. Ja, alle drauf, die müssen schnell tot sein, ja, klar, bist blind, na, ha, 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 Erzsiegel, damit können wir die Macht der Erde hochschwören, gewaltig, weiß, und nein, nein, oh Gott, alles auf die Riesenschlange, alles auf die Riesenschlange, aber auch alles, ja, ja, genau, ja, ja, oh, geil, mmh, Ah, gib's mir, mmh, du bist scheiße, wie mich das jetzt aufregt, wie mich das jetzt wieder aufregt, Mann. Oh, ich will nicht mehr, hört auf, wenigstens. Oh, toll, die anderen können jetzt keine Zaubersprüche mehr. Oder? Ich weiß nicht mehr. Was zum... Hä, dann doch noch Zaubersprüche? Was bringt denn das nochmal? Ja, doch, Zaubersprüche. Äh, warum konnte sie noch schwarze Hand? Hä, warum kann sie noch schwarze Hand? Ist das kein Zauberspruch? Das ist einfach nur die Macht. Ach so, okay. Hinterfragen wir nicht weiter. Töte sie. Ja! Jetzt den noch. Komm. Ja. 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 Bitte, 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 bitte. Nein, nein, natürlich. Wäre auch zu schön eigentlich. Weil dann wird das Spiel ja überhaupt keinen Spaß mehr machen. Doch, doch, eindeutig. Nee. Das kommt man nicht sehen, na, wenn es sind nur die beiden. Ich halte es nicht aus. Ich halte es nicht aus. Autsch. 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 Toll. Tot. Sag ich doch. Ich will nicht, ich will nicht, Hort. Nein. Irgendwann muss man noch gegen die Kämpfe und ich hasse sie. Wir sind schleimig, eklige, windende Viecher, die verwirren können. Ich habe nichts gegen Schlangen, aber nicht, wenn sie verwirren. Ich meine, wie verwirren können Schlangen sein? Ja, so verwirrend. Gut, bei Kuma, ne? Sein Geist ist leicht angreifbar, da sage ich nichts. Aber bei den anderen... Wenigstens ist die jetzt tot. Nein, ich sehe dich, kleiner Käfer. Mal schwinde. bis zum Schluss. Ja, so that Bryce. Und Vielen Dank.